Sir? Ich hab doch gespeichert wie en Wahnsinniger. Pass auf, do drum is net gut. Bitte melden, Sir. Un ihr seht das net? Sniper, geh mir mit, du. Verstanden. In Position. So, schau mir, praktisch. Verstanden, in Bewegung. Bestätigt. Ja gut, probier ich's mal so. Der Feind von vorn. Seh grad keinen. Halt di, dumme Sau. In Position und bereit. In Position. Da is weit und breit kein Feind, schön. Dort is es. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Captain? Ja, Mann. Drei auf einen Streich. Ja, Sir? Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ja gut, muss der Captain es allein machen, okay? Wenn die anderen schon nicht treffen. Also, wir waren jetzt bei der Luftabwehrstellung. Die wollen wir beseitigen. Speichern nicht möglich. Warum nicht? Ja, bescheuert. Kann ich begrenzt speichern? Gut gemacht, Captain. So, wie schaut da hinten aus? Ich hab bei zwei, gell? Sir. Hört das? War ein kleiner Aussetzer. Bumm, der Zauber is vorbei. Auf Magic steh ich nicht. Benito. Verdammt guter Schuss, Captain. Begrüßungskomitee. Sir. Hey, Bruder. Beim Captain machst du das nicht. Sir? Aber rein gar nicht. Bin nämlich nicht zum Scherzen aufgelegt. So, wie schaut's denn aus? Soll ich jemandem ein paar Witze erzählen? Komm, geh. Ich will nimmer. Okay, Mann, ich würd sagen, wir sprengen. Okay, Mann, bitte halten und Feuer frei. Ja, Kapitän. Noch eine ist übrig. So, eine haben wir noch. Oder wir müssen in die Richtung. An der Journalistin vorbei. Ich glaub, da schau ich schnell vorbei. Auf ein Schäferstündchen. Auf dem Weg. So, Meister Beasley. Bitte melden, Sir. Nein, wir doch. Nicht melden. Captain, entendido. Verstanden. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen. Beasley, draufhalten. Nicht spielen. Gut gemacht, Captain. Scheiße, schön. Warte mal. Hab ich gespeichert gehabt? Nicht, oder? Sir. Da vorne hab ich gespeichert. Immerhin. Diese Rebellen, ha? Sind die lästig. Ja, Sir? Entendido. Verstanden, Sir. Gehe in Position. Mit der Jum. Der vorne geht rund. Wo geht denn ihr hin? In Position. Hoppala. Gut gemacht, Captain. Die brennen vor der Nase geschossen. Sir, das Ziel ist am Boden. Verstanden. Pass auf, den Ramir schick ich da viere. Wahrscheinlich ist er gleich tot. So wie er sich anstellt. In Position. So, besprich dann. Kein Schwein mehr? Verstanden. Pass auf. In Position und bereit. Da sind grad noch jede Menge Gegner da, oder? Jetzt ist keine Sau mehr da. Da ist einer. Sir. Ja, ich sag mal, wir schleichen uns da rechts rundum, ha? Und dann da um. Captain. Wär möglich. In Bewegung, Sir. Jung, wenn ich bitten darf, etwas Beeilung. Deckung brauch ich. Ich bin da. Ja, wo schauen die wieder hin? Warte mal, mach mit den doch. Könnte womöglich nach hinten losgehen. Bitte melden, Sir. Der da hinten liegt. Und da hinten dürfte nix mehr sein, oder? Da drunten sind se. Sir? Ich weiß nicht, schick ich die da viere? Scheiß drauf, mach ich lorz. In den meisten Fällen bist du lorz besser dran. Aha. Da steht er. Und der Blödmann sitzt da drin. Oder seine Freund. Oder so mir. Sir. Wie schaut's denn aus? Jemand aufgescheucht? Aha. Jetzt gerochen. Die Rotwurm. Trau dich. Ich verhau dich. Wo sagt dann? Eingeschlafen. Das waren doch drei, oder? Sag ich doch. Das ist sauer. Ja, Sir. Du bist grad. Geht mir gleich die Munition aus. Bombe sprengen. Bevor noch was kommt. Und ab damit. Jawohl. So, dann muss ich grad zur Journalistin. Die haust du davon. Captain? Aufpassen, Ghost Team! Dem VIP nähert sich ein feindlicher Hubschrauber. Er bewegt sich genau auf die Landezone zu. Schalten Sie ihn aus, sofort! Oh Gott, das auch noch. Trifft die ganz gut. Bitte melden, Sir. Feindlicher Heli, wo ist er? Mitchell, die Rebellen dürfen die Journalistin nicht erwischen. Ziel entdeckt. Ziel erledigt. Ziel getroffen. Das feindliche Team ist Geschichte. Weiter so, Ghosts. Ja gut, alle abgestürzt. Gute Arbeit. Der Luftraum ist sicher und ein Helikopter ist unterwegs, um die Journalistin auszufliegen. Ja, Kumpel, Schnauze halten. Geht um Schäferstündchen. Babe, bist du bereit für mich? Feind rückt näher. Bereithalten, Team. Beschäftigen Sie sie, während der Helikopter die Journalistin abholt. Feind kommt, die trifft die gut. Der Feind naht. Aber von wo? Sir? Da hinten schon. Sir. Lade meine Waffe nach, Kapitän. Ziel erledigt. Ich hätt ja noch einen Granatenwerfer. Ziel erledigt. Sir, das Ziel ist am Boden. Diese Kämpfer, das sind keine Mexikaner. Das müssen Söldner sein. Rosen, kannst du die Söldner identifizieren? Rebellen oder Söldner, mir wurscht. Keine Ahnung. Ich habe die Bilder nach Washington geschickt. Warte auf Aufklärungsdaten. Das sind sicher die Söldner aus Panama, die die im Kanal verschwundenen Kashmira-Raketen herbringen. Was sagt er? Ist er fertig? Der VIP ist jetzt in der Luft. Sir. Ja und? Herr General, sind wir fertig? Er ist fertig. Gut gemacht, Captain. Das war gute Arbeit, aber jetzt musst du da raus. Wir haben einen Abholpunkt gesetzt. Alle verfügbaren Einheiten sind dem VIP zugewiesen. Also bist du auf dich gestellt. Ich wiederhole, begib dich zum Abholpunkt. Es gibt eine freie Straße im Osten, aber der Weg dorthin wird durch Trümmer blockiert. Sie müssen die Straße im Süden nehmen. Die Abholzone. Aha. Wie komm ich da um? Muss ich da durch? Könnte sein, oder? Da ist es zu. Ja, Sir? Das heißt, ich muss wieder da hinten. Zu diesem Pappenheimer. Captain? Pass auf, das ist Söldner. Keine Rebellen mehr, mir wurscht. Alles, was mir vor die Linsen kommt, wird durchlöchert. Entendido. Verstanden, Sir. Wir sind direkt hinter Ihnen, Sir. So, ich sag mal, wir sollten die Waffe wechseln. Jetzt hab ich grad noch 17 Schuss. Für meine Verhältnisse ein bissel wenig. Ja, Mann, wo möchten wir hin? Da durch. Alter, wir tauschen. Bin jetzt in Position, Sir. Nehmen die, du siehst das. Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Wir sind bei Ihnen, Kapitän. Ja, pass auf, Mann. Ich vermute mal, ich möcht da durch, oder? Captain, stehe unter Feuer! Schnauze! Verdammt guter Schuss, Captain. Wir sind bereit, Ghost Leader. Wir kommen zu Ihnen.